langes wiegen des hatt ich gedacht nu muhrs ich singen aber als eh dazu habend mich gute lüte bracht die muggen mir wohl gebierten mih ich soll singen und sagen und s wess sie gern das soll ich tun so sollen sie minen kumberg lagen höret wunder wie mir ist geschehn von min selbes arbeit michen will ein wieb nicht angesehn dir bracht ich in dir werdeheit daß ihr mord so hohes tat ja und weiß sie nicht s wenn ich min singen lasse daß ihr lob zergart heere was sie flüeche lieden soll's wenn ich nu lasse minen sank alle dir nu lobben das weiß ich wohl dir schelten dann an minen dank tusend herzen wurden froh von ihr gnaden des entgelten sie lichte scheiht ich mich von ihr also so mich duchte daß sie wäre gurt wer was ihr besser do dann ich dies denn ende s was sie mir geturt so mag sie wohl verwähnen sich nimmet sie mich von dir not ihr leben hat mines lebenes ehre sterbet sie mich so ist sie tot soll dich in ihr dienste werden alt der wiele junget sie nicht will so ist min harr viel lichtal so gestalt daß sehnen jungen danne will so helf urgott herr junger mann so rächet mich und gahnt ihr alten hut mit summerlatten an lange schweigen das war mein sinn doch muß ich nun singen wie ehedem da ich edlen verpflichtet bin die von mir verlangen neues zu sehn neues singen und sagen und was sie begehren das werde ich tun so sollen mein leid sie beklagen hört was wunders mir geschehen welch lohn mir meine mühe gab eine frau will mich nicht ansehen der ich zu ruhm verholfen hab so daß ganz hoch ihr ansehen steht sie weiß wohl nicht wenn ich mein singen lasse wie dann ihr ruhm vergeht gott was an flüchen wird sie leiden wenn ich nicht mehr singe ihretwegen all die sie loben so viel weiß ich werden sie schmähen sei ich auch dagegen durch sie wurden tausende herzen froh sie sind es die dafür bezahlen müssen trenne ich mich von ihr so solange als edel ich sie angesehen wer war ihr da nützlicher als ich schluß damit was an mir geschehen das soll auch sie nun erleiden durch mich befreit sie mich von dieser not erfährt ihr leben durch mein leben ehre wenn sie mich tötet ist das ihr tod würde in ihrem dienst ich alt derweil würde jünger sie auch nicht viel macht mich mein haar dann zu grauer gestalt sie wohl einen jüngeren haben will mit gottes hilfe herr junger mann rächt mich und gerbt ihr das alte fell mit jungen reisern dann der sänger spricht zunächst davon daß er gegen seinen willen lieder schreiben und singen muß da er nun mal von seinen aaligen auftraggebern lebt lange schweigen das war mein sinn doch muß ich nun singen wie ehedem da ich edlen verpflichtet bin die von mir verlangen neues zu sehen neues singen und sagen und was sie begehren das werde ich tun und was haben die hohen herrschaften davon außer daß sie dem sänger noch honorar zahlen müssen so sollen mein leid sie beklagen von diesem leid erzählt er nun hört was wunders mir geschehen welch lohn mir meine mühe gab eine frau will mich nicht ansehen der ich zu ruhm verholfen so daß ganz hoch ihr ansehen steht sie weiß wohl nicht wenn ich mein singen lasse wie dann ihr ruhm vergeht der frau die er liebt hat er mit seinen liedern in denen er sie verehrt zu ruhm verholfen der sänger walter spielt hier mit seinem realen ich als berühmter sänger und dichter so wie es später auch shakespeare in seinen sonetten oder heinrich heine in seiner liebeslyrik machen werden obwohl eine fiktive geliebte besungen wird bei shakespeare auch ein geliebter ist es angeblich der echte dichter der leidet gott was an flüchen wird sie leiden wenn ich nicht mehr singe ihretwegen all die sie loben so viel weiß ich werden sie schmähen und wehr ich dagegen durch sie wurden tausende herzen froh sie sind es die dafür bezahlen müssen trenne ich mich von ihr so walter ist sich seiner bedeutung durchaus bewusst wenn die unglückliche liebe ihn zum verstummen bringt muß die welt ohne seine großartigen lieder und seinen großartigen gesang auskommen und dafür würde man diese hartherzige frau verfluchen solange als edel ich sie angesehen wer war ihr da nützlicher als ich indem er sie mit seinem gesang berühmt machte schluss damit was an mir geschehen das soll auch sie nun erleiden durch mich befreit sie mich von dieser not erfährt ihr leben durch mein leben ehre wenn sie mich tötet ist das ihr tod wenn sie ihn nicht erhört droht er offenbar damit sie tot zu schweigen und damit gesellschaftlich zu töten indem er ihren ruhm als vortrefflichste aller frauen vergessen macht anstatt weiterhin für ihre verehrung zu sorgen würde in ihrem dienst ich alt derweil würde jünger sie auch nicht viel macht mich mein haar dann zu grauer gestalt sie sicher einen jüngeren haben will eine seltsame wendung wenn sie ihn erhörte wäre das auch kein glück von dauer sie würde irgendwann einen jüngeren bevorzugen dass es der mann ist der aufgrund nachlassender attraktivität ersetzt wird ist sicher auch ein hinweis darauf was sich die frau selbst wert sein kann es ist auch in anderer hinsicht bemerkenswert das altern ist nicht gerade gängiges thema in der minne lyrik der jüngere der den liebenden dichter ersetzen würde bekommt von ihm eine aufgabe mit gottes hilfe herr junger mann rächt mich und gerbt ihr das alte fell mit jungen reisern dann verprügeln mit jungen reisern den summer latten wie es auf mittelhoch deutsch heißt ein solch rabiater umgang mit der frau ist nicht gerade das was man sonst als minne lyrik kennt auch wenn walter durchaus differenziertere vorstellungen von der geschlechterliebe hat als die üblichen höfischen klischees eine versteckte obszönität ist nicht auszuschließen in der minne lyrik nichts ungewöhnliches und das mittelalter kannte keine bürgerlichen moral grenzen demnach eine aufforderung sie tüchtig durchzunehmen wobei es eine seltsame rache wäre wenn sie den jüngling letztlich doch genau dafür erwählte steht sie etwa auf so verehrungswürdiger höhe dass der sänger trotz allem nichts anderes kann als ihre beglückung zu wünschen so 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 so